Jetzt ist er Junge, kommt hin aus Ich mach mal eben Hackern, ja? Da bin ich Level 5 Warte mal Boah geiler Skin, Alter Riecht geil aus Alter, das sieht geil aus Auf jeden Von mir Was hast du? Söldner Nein, aber Hat er gern Brookshits bekommen? Ja, hat bekommen, Junge Gib Gas Hier Es gibt zwar Bessere Skins vielleicht Der, warte Poolparty, hasse ich? Diesen einen da, diesen Komischen Skin da Dieser weiß-lilane da, ne? Kennst du den? Von Grace Ja nicht Ja, ich kenn den, Thomas Ja, und den Und den find ich nicht geil vom Aussehen her Und da sag ich mir, komm Söldner Ich mein, der wird egal aussehen Und Sutta auch, guck mal Das finde ich richtig geil Ich finde Söldner richtig geil, Alter Für das Billigste ist er richtig nice, Alter Lady Gaga Lady Gaga LeBlanc Was heißt IB? Good job Was heißt IB? LB, LeBlanc Wieso wollt ihr nicht? Achso Ich hab nix gesagt Zehn Sekunden Neun Acht Sieben Sechs Fünf Legs Vier Drei Zwei Eins Null Alter, ich hab richtige Legs Boah Der war was Richtige Ficker Legs Ah ne, jetzt nicht mehr Wen haben wir? Guck Gluck zu Miss Fortune Wird, glaub ich, nicht schwer sein Weil ich kann Miss Fortune im Stun ausweichen Und du kannst mir das Schild geben Dann bin ich nicht im Stun Naja Wir haben Miss Fortune letztes Mal auch gefickt Nur Lux ist genau dasselbe wie Morgana Genau dasselbe Scheiß Boah, das wird doch auch etwas schwer gegen Satt Dein Ernst, du bist Fernkämpfer Erstes Blut, what? Erstes Blut, what? Nice Verarschst du mich? Man, ich brauch verarm, Junge Ist voll schon Schlampe, ey Ach weißt du wie lange ich keine LL mehr gespielt hab? Zwei Wochen, glaub ich Zwei zu ich Halbes Jahr Zwei Wochen ist schlimm, Alter Maris, lass... Lass mir bitte die Last Hits Boah Ja, ich hab nix Ja, dann... Dann bleib ich wieder hinten, so Ja? Ja, ich muss dich trotzdem noch supporten Weil ich support habe Ich hab... Ich hab wieder Dings vergessen wollt, ey Ich hab mich nicht, aber ich hab Angst Ich muss aufpassen, am wenigstun Sobald die... Ja, ich weiß Sobald die Stun macht, ähm... Mach ein Schild auf dich, oder so Ja, das sind's die Gründen, wo die den Schild macht Ich bin eben back Ah, ja, hat er dann in den Tunden gefällt, dachte Pass auf, David, ne? Geil, Alter Mach's von Legs? Ne, ne, gar nicht mehr Okay Ich bin ungewohnt auf dieser Lane Diese Seite Ich hasste die Ja, die hast... ähm... die Seite mach ich auch nicht Richtig scheiß Seite, Alter Warum ich's voll schon nicht machen hätte, also wie der Weg jetzt aussieht Scheiß Wurensohn Mit... zwei HP überlebt, glaub ich Das ist nicht gut Boah, der Schild nur am Tower, das ist nicht gut Ich hab keinen Mann mehr Das ist gut, der hat Angst Ja, der hatte ja auch Ich muss auch noch Angst, wenn wir fahren Ja, der kann sich auch am Tower hochfahren, das Jahr Ja, wiederum auch David, lass... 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 lass mir die Lass jetzt machen Ja lass ich doch Ich hab jetzt einen geholt, was sonst schlimm Du hast fünf Schlechter Supporter Oh, geil, jetzt kommt Zett mit seiner Combo... äh, mit seiner Combo, oder was? Combo, bom, bom Chill mal, ich kann denen schelfen Oh, die sind wirklich nicht... das wird nicht einfach hier auf Bord Ah, auf jeden Fall Propegangs, Alter Beide Fernkämpfer, das ist echt krass Das ist auch nicht gerade so geil Pass auf dich auf, ne? Ich muss kurz weg Ja, noch nicht Oh, wie schwul ist das denn ohne Mana? Ja Boah, Zett ist gefickt gleich, Alter Ja... Alter, keine Mahnung, ne? Ja... Das ist richtig glücklich Ey, guck mal, gleich gehen wir beide auf Lux drauf, ja? Weil die facken nicht ab, ey Und passt auf Alter Ich versteh das gar nicht Guck mal, mein Leben, Alter Warum gehen die auf den... Nein, geh weg, Thomas, auf Ja, ja, ich hab Pots, so ein... Ein Pots Ich hab den großen Gangs, Alter Guck mal, sobald ihr einen Stun macht... Ah, das war schlecht, das war sehr schlecht Sehr, sehr schlecht Wir brauchen Hilfe, Alter Wo ist der Jungler? Der Marokai ist sogar auch da, Alter Ja, du hast gar kein Jungler Klar, Trunk Schwandl ist ein Hurensohn, kein Jungler Schwandl ist ein Hurensohn, kein Jungler Schwandl ist ein Hurensohn, kein Jungler Oh ja Ah Oh mein Gott Guck mal, David Sobald die... Diesen Stun macht die Lux, musst du... Ja, ich weiß Das kann man gar nicht so schnell machen Ich seh doch nicht wie die ist Meine Karte ist noch nicht so groß Pass auf, der Marokai ist da, ne? Boah, das war ein... Fail-Flash, Alter Ein richtiger Fail Oh, nice Ich hab keinen geflash... Achso, von dem Ich mein, der Marokai, ja SS, Leute Könnt jetzt auch sozial sein und den noch holen Nein, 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 nicht riskieren Lieber nicht riskieren, Alter Der ist ihm schon weg Der war mies, Alter Ja, aber du weißt, ich... Ich brauche Kipps, ne? Ah ja, aber der war geil, meine ich damit Leute, ess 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 Es ess Ja, jetzt nicht schwer Nee, ist schon okay, ist schon okay Ich geh mal kurz mitte, ne, zu dir Ja, ja Boah, der ist ja One-Head Julien Ja? Heute noch Dead Space durch, ne? Ich muss gucken, wer da fettn' gehe Ich war ein ganz... Äh, Digga, du hast was gesagt Halt deine Fresse Ich hab drei Tage gewartet Du kannst meine Eier lutschen Ohne Scheiß, halt, Paul Aus Hilfe? Ich hab keine Dings für meine Kuh Jetzt aber Oh, was ist das? Oh, ich hab keine Dings für meine Kuh, ey Das war so... Das war aber bitte in Farme noch bitte Das war so ein Fail, ne? Ich hab meinen Blitz benutzt... Äh, meinen Flash benutzt Ich hab meinen Ulti benutzt, Alter Und Boom, ich hab keinen, äh... Du bist Stunty Bitch Äh, du hast auch keinen... Keinen... Keinen Mahler, ne? Ne Machst du noch diesen Spell? Ja, das wäre... Ja, der ist eh back, also passt schon, ne? Gar nichts zu... Passt vom One-Head, Alter, wenn... Wenn ich... Trunty, trunty, trunty Trunty, trunty Bleib auf Mitte, bleib auf Mitte Also SS Auf jeden Fall Also ich hab noch was Ich glaub der ist back sogar Trunty, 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 kommt Nein! Trunty, trunty, komm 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 Ah, ich muss weg, komm rein Ich hasse Maukal Pass auf, Lux ist fast tot Boah, wie schlecht Sauber, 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 oh, ich muss weg gehen Komm Ich will... ne, ich hab keinen Ah, renn Run, bitch Run Boah, Zett, du... Pass auf, Zett, kommt zu dir Zu mir? Ja, zu Trunty Und zu... da... Armenack für... Hehehe Noll Dampelt Oh, da war schon Maukai im Busch, ey Oh, der f*** Äh, hier, hier, wenn der Maukai kommt Alter, hast du etwas mit der Schamater Gegner Wir dann halten diese... und diese... kleinen Viecher auf... Oh, Maukai im Busch Direkt Pass auf Der Maukai kommt gleich, glaube ich, gleich zu mir vorbei Hab ich irgendwie so ein Gefühl Ich bin grad 5-0 Locker, easy Hier So, ich hab Ulti Nice Weg, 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 weg Oh, man, okay Die Lux geht mir auf den Sack Ähm, David, wir beide müssen, glaube ich, direkt Lux fokussen, am besten Warte, warte, ich hab kein... LOL LOL Dieser Damage, wow Nein, Mann Nicht auslassen Alles, okay Alter Es kann sein, dass vielleicht der Dauer durchgenutzt wird bisschen Ich geh berg am besten wegen Lux Ulti Das war asozial Alter, nä Ich mach so was riskantes nie wieder Alter Ich bin wirklich mit ganzen 16 HP hab ich den noch bekommen Ja, pass du ruhig Ja, der Half-Life hat noch einmal seine Combo kurz auch nicht klappen Hat da irgendwie alles gefällt Abbleich Abbleich Nach allem ausgeflischen Boah, ich brauch hier einen Stun, ey, der rennt immer so schnell weg, ich komm nicht hin Ja, was macht Trundle, Alter, was rennt der direkt 5 Meter weit Mit wegen Lux, bis dann Alter, ja, da kann er übertreiben, Alter, der rennt direkt ganz weit weg Die sind nicht mal zu einer Nähe von dem, der Sprit direkt weg, Alter, und jetzt geht der alleine drauf Na nice, Digga Guten Morgen, kurz Ey, ich hab so jetzt schon Huren zu ändern, ne Komm, komm, komm Ja, pass auf, ja Alter, ohne Scheiß Das ist krank Das ist Ich muss irgendwie Oh, ist ein Blut, wie schön Aber Die habt ja nicht mal so Ulti, die Lux Was wollt ihr alle, ey Der ist nicht mehr direkt da ungebrochen, von dem Ist der Level 5, die nutze Ja, ich hab noch gut Job zum Daumen, das Ulti Der Trun geht auch noch sterben Pass auf, Alter, Digga Ich hab 3-0, Alter Nice Und? Ja, du hast ihn gestern Ja, weitergegangen Scheiß binerte Junge Lux, Sun, die geht an 5 Leuten vorbei Und die trifft trotzdem, Alter Man muss perfekt sitzen Bei so zwei kleine Alter, diese Scheiß war ja nicht schwierig, ich kastriere die noch, ey Na, ich Auf, ja Warte, nein, ich kann nichts machen, ich kann gar nicht Ja, gut, das Ulti gefällt Jetzt! Nein! Schade Warte, ich hab ein Ulti, weißt du, deswegen Ich soll ein bisschen näher kommen Leute Passauf, Proton Ah, kann manista Weg rennen, rennen , rennen Schade, rennen Ah, ja, sowei weg aber ich habe anstrengend in den stück auf der dritte die konkurrierte und die gegründeten mit unnötig Sie sind alle Bot, Alter, bauen Hilfe! Dreh hinten, Alter! Entschuldigen, kannst du dich vielleicht Drehn-boten? SS! Wawik kommt mit! Moment, ich muss den erst mal gucken, dass ich... Ich will ja, aber... Doch, ich bin voll krass. Jetzt hab ich Lacks! Mit hohem Ping! Ich auch! Ich hab hier so einen ganz kurzen Lack, aber irgendwie... Aber krass zu uns dafür! Alter, ich hab das auf den Falschen draufgesetzt! Oh man, Seth ist ja so ein kranker Chant, einfach! Wawik kommt jetzt wahrscheinlich zu top! Ja. Ey, nee, Alter! Wir haben trotzdem richtige Ficker, Alter! Richtig, Alter! Ich komm zu dir, Julien! Das andere Team hat richtig gutes Teamplay, Alter! Ohne Scheiß! Ja, okay, komm mal! Los! Nein! Nein! Tut mir leid, seine Mut hier! Da könnte man nix machen jetzt! Ja, okay! Scheiße! Weiter! Ich komm mal, wie ist dauer! Schweine will da was ganz rein machen, oder? Was hat der vor? Ich glaub schon, Alter! Was soll der machen? Ne, Dauer werde ich leider nicht kriegen! SS! Oder doch! Was denkt ihr? SS! Kommt jemand mit zu... äh, Alex! Was? Was? Fuck out! Nice! Oh, Boots sind immer drei, vier, fünf Leute, Alter! Das geht ja gar nicht! Ja, ne! Das fuckt voll ab, Alter! Ja, aber weil die merken, dass wir das, ja, weil ich gefeedet bin, wie der Alex auch! Ja, und der ist doch nicht auf Watt, Alter! Der Top-Handy ist schon, äh, vier Schiss mit dem Power! Oh Gott! Das fuckt richtig ab, Alter! Lies mal ein Damage, du Bitch! Kann fünf Meter weit weg gehen! Alter, dieser Scheiß war sein! Ich hab dich einmal getroffen! Mann! Set mal da ein Wort hin! Ah, chill doch mal, Alter! Oh, Ul, sie gefällt's, die Bitch! Pass auf, Warwick SS! Der war Mitte! Oh, schlade! Wo ist Warwick? Der war Mitte! Der kommt höchstwahrscheinlich, äh, Bord! Komm jetzt, Alter, was soll ich das?! Nicht so! Ne, Warwick, okay, wohl! Ist so! Warte, ich kann mal anergeben! War drei! Ich brauch Hilfe bei Mitte! Komm her! Komm her! Also, Mitte gehen! Okay! Nein, nein, nicht ihr! Warwick! Ja, okay, warum nicht? Das sind zwei Mitte, Alter! Komm, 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 komm! Lass mal Mitte gehen! Ich will den Set kriegen! Nur mein Weg! Der Set bleibt noch! Komm, komm, komm! Truff, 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 truff! Nice! Ja, Mann, nice! Komm, Mitte pushen, Hart! Komm, Mitte pushen, Hart! Okay, okay! Der Tower-E-Long geht! Pass mal Dings machen! Oh, ich brauch hier Hilfe! Zwei Stück, Leute! Oh, ja, ich komm! Komm her! Auf ADC! Auf ADC! Auf ADC! Gut! Komm, den Weg kriegen wir! Nein, doch nicht! Oh nein, der ist weg! Komm, Mitte Tower! Mitte Tower! Weil danach müssen schnell Bot gehen, Alter! Weil Tower geht noch darum, komm! Oh, woher! Geh weg, Alex! Geh weg, Alex! Geh weg, Alex! Geh weg, Alex! So, Leute! Ich bin erst von back! Ich muss weg! Oh, der macht euch Ulti auf mich! Ich muss weg! Pass auf! Ich bin kurz top, ne? Ich geh baut! Ich geh baut! Ich geh baut! Ich geh baut! Die waren im KS nicht aus! Ich hab Ulti-Ready! Ich auch! Die Bitches! Der Wichser, Alter! Ich schwimme! Ich wick seine Mutter! Dreckige Huche, Alter! Ja, ja, die haben Wegen! Dreckige Huche, Alter! Nein! Du hast Fronten mit gesmitet! Du musst Fronten halten mehr vor, als ich, Alter! Wegen hat der Junge! Geht vor! Jo! Komm fort! Ich köpfe die Fotze noch, Alter! Loll! Loll, weg! Da ist Action weg! Auf, Alter! Weg, weg, weg! Renn, renn! Mich kommt doch schon weg! Ei, ich sowieso! Geh mal, gehen! Ich muss dich aufpassen! Ja, geh! Geh hoch, Space, lieber! Kannst du mal nachgeben, eben? Nein, hab ich nicht! Die wollen vielleicht vorpushen, ne? Wenn die da zu viel sind! Weil... Wir haben nur Torredenken! Woher ich's Ulti-Bam-Bam-Bam! Dann bin ich dort! Ah, chill mal, wo da scheiß drauf! Wo ist denn der Jungler? Oh, weg! Meint ihr, ich bekomme Maokal? Ja, eigentlich schon! Nein, nein, Alter! Ah, Alter! Das ist krass! Pass auf! Hinter dir, Zett, ne, Julen! Oh Gott! Hinter dir, Julen! Ja! Das ist ja fast schiefgegangen, Alter! Bottower ist da! Pass auf! Stop! Wir haben doch einen Falten! Ja, auf Falschen! Leg mal Watt hier in, David! David? David? Toll! Rede mal! Leg mal Watt hier in! Alter! Sag mir, du mal nachgeben kannst, ne? Okay, ich bin nächste Runde, Thomas! Lass mal Watt da auch holen, Leute! Ich komm gleich zu euch! Ja! Wir sind schon dabei, jetzt im Tau zu holen! Ah, ja! Ich komm hier drauf! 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 Oh nein! Oh! Boah! Knapp! Oh, nice! Aber nein! Weg, weg, weg! Das Lux! Boah! Das war knapp, Alter! Ich hab fast down gewesen! Oh! Oh, nice! Ich hab sie auch noch! Perfekto! Hau rein, Trunke! Ja, rein ist Trunke! Ich brauch hier Hilfe! Egal! Nein! Ja, ich probier alles! Ja, sauber! Ja, sauber! Sauber, ne? Sauber! Nice! 4-1-Aufgabe, die haben auch hier eben! Ne? Ah, nice! G-G! Ja, leuten mit blauen Schleifen, mach man nicht! Ja, ist so, Alter! Ich fick mal nicht! Ah, ne, blau und gelber!